herzlich willkommen zurück, meine lieben Lockpicking-Freunde. Und zwar hatte ich ein Unboxing-Video gemacht von Hans Christian, der mir ein Paket geschickt hat. Wir picken heute das Wilka. Schauen uns das mal genauer an. Für jeden, den das nochmal interessiert. Profilzylinder. Andersrum. Vorsprung durch Qualität. So. Wir werden das heute picken. Und ich freue mich natürlich, dass ihr wieder mit dabei seid, obwohl ich das hier eigentlich als Videotagebuch führen wollte. Aber durch eure positiven Nachrichten habe ich natürlich jetzt auch angefangen zu sprechen. Und wer meine ersten Videos gesehen hat, weiß, dass ich nicht gesprochen habe. Und ich werde mir natürlich weiterhin sehr viel Mühe geben, damit ich so ungefähr erkläre, was ich tue. Manchmal mache ich es eher weniger, manchmal ein bisschen mehr. Also verzeiht mir das da. Wie gesagt, ich bin auch noch kein Profi, aber wir werden das schon zusammen hinbekommen und werden zusammen besser werden. So, packen wir das mal aus. Das ist das Wilka. Es ist natürlich ein Halbzylinder, kein Doppelzylinder. Wir schauen uns mal den Schlüsselkanal an. Der sieht auch ganz gut aus, also ein bisschen seitlich picken. Sehr schön verarbeitet. 130 und natürlich wollt ihr jetzt natürlich auch wissen, wie viele Pins es hat. Es hat natürlich wieder 6 Pins. Wir schauen uns jetzt auch nochmal die Schlüssel dazu an. Damit man so das Bitting ein bisschen nachvollziehen kann. So, die Schraube macht sich gerade selbstständig. Und damit ihr auch seht, dass der Schlüssel zu diesem Schloss passt, drehe ich es einmal rum. So, ich würde sagen, ich werde dieses Schmuckstück jetzt mal einspannen und dann sehen wir uns gleich zum Picken wieder. Probieren wir es mal gleich mit etwas mehr Spannung. Zwei. Pin 4. So, wir haben eine kleine Kerndrehung. So, schauen wir jetzt mal weiter, woran es liegen könnte. So. Alles soweit gut. Und wir haben es geöffnet. Das ging wieder sehr recht flott. Ich hoffe, man konnte es so ein bisschen nachvollziehen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß mit dem Video. Wir sehen uns zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen.